Hallo meine Lieben und willkommen zu einem neuen Video. Wie ihr wahrscheinlich schon gesehen habt auf Instagram, wir haben eine neue Packung mit einem neuen Produkt geöffnet und dem werden wir uns jetzt zuwenden und werden mal schauen, ob das was kann oder vielleicht auch nicht. Wir werden es sehen. Ich habe dazu übrigens auch noch ein paar andere Produkte. Es geht hier um das Lego Dots. Habt ihr vielleicht schon mal gesehen? Dieses Säckchen haben wir das letzte Mal zu unserer Bestellung dazu bekommen. Wir haben uns auch schon etwas gekauft, nämlich diese kleine Packung hier. Ich weiß nicht, ob das, genau, jetzt sieht man es ein bisschen besser. Ja, so, genau. Finde ich nämlich ganz cool, weil da einfach so kleine runde Fliesen drinnen sind mit verschiedenen Motiven. Beziehungsweise manche mit Motiven, manche auch nicht und manche sind auch nur so Viertelkreise in verschiedenen Farben. Und wenn ich mich jetzt nicht ganz täusche, hat es um die 3 Euro gekostet, was ich eigentlich ganz okay finde für 109 Stück. Also okay. Genau. Was ist eigentlich der Sinn von diesem ganzen Dots? Es ist quasi so eine Mädchenserie, bei dem man vor allem solche Armbänder machen kann. Ist jetzt wirklich eher, glaube ich, was für Kinder. Würde ich persönlich nicht machen, aber gut. Wir schauen mal, ob wir das vielleicht für was anderes verwenden können. Genau, und deswegen schauen wir uns das hier heute mal an. Bei dem hier handelt es sich um einen Bilderrahmen. Ich habe mir gedacht, ich baue den jetzt mal zusammen und sehe mir an, wie mir der gefällt. Und falls es mir gar nicht gefällt, kann man ihn ja zum Glück wieder auseinanderbauen. Genau. Also. So. Nicht wahnsinnig viele Teile hier in diesem Set. Eine kleine Tüte ist da auch noch extra drinnen, genau, und eine super kleine Bauanleitung. Ich bin schon gespannt, wie groß der überhaupt wird. Mal sehen, mal sehen. Genau. Es wird hier vorgeschlagen, wie gesagt, Bilderhalter zu machen oder auch einen Jewelry Stand, also für den Schmuck was zu machen, wo man das hineingeben kann, genau, beziehungsweise auch ein Pencil Holder, also wo wir die verschiedenen Stifte hineingeben können. Genau. Wir werden uns jetzt aber mal auf den Bilderrahmen stürzen. Ist nicht eine wahnsinnig große Anleitung, also ich hoffe, wir sind bald damit fertig. Finde ich so vor allem als Geschenk für zum Beispiel als kleines Geschenk zum Geburtstag oder sowas eine super Sache. Ich werde euch noch heraussuchen, wie viel das Set eigentlich kostet, wenn man es kaufen möchte. Das habe ich nämlich jetzt nicht im Kopf, aber das werde ich euch dann hier einfach einblenden. Genau. Und ja, was fällt mir noch dazu ein? Dieses Sets, dieses Dots ist relativ neu. Soweit ich weiß, gibt es bei uns erst seit Anfang März, also noch nicht so wahnsinnig lang. Und deswegen haben wir uns gedacht, wir schauen uns das einfach mal an. Im ersten Moment war es nicht so wahnsinnig ansprechend, aber man weiß ja nie, was einem im Endeffekt dann vielleicht doch ganz gut gefällt. Genau. Das Bauen ist bis jetzt sehr einfach. Es werden hier einfach diese gelben Steine auf die Fliederplatte gesetzt. Genau, einfach so rundherum. Und hier habe ich dann schon eine dunkelblaue Platte hinaufgesetzt. So wird das dann wahrscheinlich aussehen. Soviel ich weiß, kann man sich ja dann das Ganze so gestalten, wie man möchte. Also da bin ich schon sehr gespannt, welche Optionen wir da alles haben. So, jetzt kommen noch die restlichen blauen Platten hier drauf. Und quasi die Anleitung sagt, dass wir dann, also hier wäre mal der fertige Rohrahmen, und um dann eben ein Foto hineinzugeben,
können wir jetzt immer, genau, wo diese lange blaue Platte ist, also die 2x8, genau, wo die 2x8 hier drauf ist, können wir dann einfach herunter und herauf geben, ganz einfach. Dann kann man da ein kleines Foto hineingeben, wirklich ein sehr kleines, ist nämlich nur 4x4, hier die Fläche, die man eigentlich sieht, beziehungsweise 6x6 kann das Foto groß sein, aber eben 4x4 ist das, was wir eigentlich sehen. Bedeutet, ja, so um die 2x2 cm. Ist jetzt nicht wahnsinnig groß, aber natürlich könnte man ja auch den einfach vergrößern mit derselben Bauart. Ist jetzt nicht wahnsinnig schwer, weil man ja nur diese Plates braucht, beziehungsweise diese abgeschrägten Teile hier. Genau. Ist eigentlich sehr einfach. Gut, jetzt kommt noch hinten drauf natürlich etwas, damit auch dieser Bilderrahmen steht, weil so ist das natürlich nicht so ideal. Man möchte das ja auch, dass vielleicht ein bisschen schief steht. Und für das haben wir hier diese weißen Teile dabei. Man sieht das hier, genau, solche weißen Teile. Und die geben wir einfach hier hinten drauf. So viel dazu. Ups. Okay, das war zu viel Druck offensichtlich. Also wir geben das hier hinten drauf und dann haben wir auch noch folgende Teile hier. Diese 1x2er mit diesen Clips drauf und wo ich immer sage, die Bettdeckenteile. Gibt sicher einen professionelleren Ausdruck dafür. Die klipst man hier zusammen. Warum Bettdeckenteile? Weil ich schon mal kleine Betten für ein Haus gemacht habe und genau die verwendet habe. Heißen aber sicher anders. Genau, das wird dann so zusammengeklipst. Sieht man das gut? Genau, so wird es zusammengeklipst. Und dann hier drauf gegeben. Genau so. Damit das dann hier auch ein bisschen schräg stehen kann. Gut. Perfekt. Wie wenn es so Füßchen hätte. Ich glaube, das sieht dann ziemlich cool aus. Genau. Je nachdem, wie schräg man das hinstellen möchte, ist so einiges möglich. Finde ich ganz cool. Gut, und jetzt haben wir da noch sehr viele verschiedene Teile. Wie gesagt, so Viertelkreise oder auch ganze Kreise, hier in Gelb zum Beispiel. Und die kann man jetzt eben hinaufgeben, wie man möchte. Ich schaue mir mal an, wie sie es hier vorschlagen. Genau, ich werde das mal versuchen. Sie schlagen vor, links unten das Rosane, dann das Gelbe und dann die Halbkreise. So weiter. Ich möchte das dann circa so machen, wie es hier drauf ist. Und dann schauen wir uns das an. Ja, ich bin jetzt vor allem gespannt, was ihr davon haltet. Ist es ein kompletter Blödsinn oder hat es vielleicht doch was? Beziehungsweise habt ihr vielleicht Verwendung für so manches Teil? So wie wir eben gesagt haben, diese kleinen Runden bzw. eben Viertelteile, vielleicht zum Verschönern von irgendeinem Gehweg, ich weiß es ja nicht, irgend sowas. Was ist euch dabei schon eingefallen? Oder habt ihr gesagt, okay, das interessiert euch gar nicht, viel zu mädchenhaft, kann man nichts damit anfangen? Wäre sehr interessant, was eben auch ihr davon hält. Ich, wie gesagt, finde es eigentlich ganz cool. Speziell auch für Mädchen. Denn ich denke mir, so ein Armband, also wenn man sich gegenseitig diese Armbänder macht, erinnert mich sehr an die Freundschaftsbänder, die man sich früher immer geknüpft hat. Ich weiß nicht, ob ihr euch auch noch daran erinnert. Die waren ja um einiges mehr Aufwand. Und bis man mal dieses Knüpfen konnte, war dann der Trend eigentlich schon fast wieder vorbei. Von dem her ist natürlich das um einiges leichter. Und es ist auch leichter austauschbar, weil ich denke mir, okay, wenn mir dieses eine Herz-Smiley nicht mehr gefällt,
kann ich mir einfach da ein anderes drauf poppen und es passt genauso. Genau. So, wir sind hier schon mit der unteren Seite fertig. Das sieht dann wie folgt aus. Ich finde das eigentlich recht hübsch, muss ich sagen. Gefällt mir sehr gut. Wie gesagt, das Einzige, was ich irgendwie zu beanstanden habe, ist, dass es einfach sehr klein ist. Also es ist ein super, super kleiner Rahmen. Ich fände das ja cool, wenn der ein bisschen größer wäre. Wobei eben, es ist ja nicht schwer, den nachzumachen, wenn man ein paar Lego-Teile zu Hause hat. Dann finde ich das eigentlich eine echt coole Sache, auch zum Beispiel aus einem Geburtstagsgeschenk oder sonstiges. Einfach so einen kleinen Rahmen und dann ein Foto hineingeben, finde ich immer sehr nett und ist doch was Selbstgemachtes irgendwie. Genau. Und so könnte auf jeden Fall als Inspiration gelten hier. Ja. Wie gesagt, gespannt, wie ihr das findet. Bin auch gespannt, beziehungsweise ob da noch etwas folgt. Ob das jetzt war mit diesen Armbändern oder vielleicht kommt ja dann auch noch etwas anderes. Denn ich habe mir am Anfang gedacht, vielleicht sind das sowas wie Uhren. Also dass es auch eine Funktion hat, das Armband. Nicht nur als Schmuck zu tragen, sondern eben dadurch, dass es auch sehr ähnlich aussieht wie ein Armband von einer Uhr, von einer Armbanduhr. Habe ich mir gedacht, vielleicht ist da wirklich auch eine Uhr drauf, ist aber nicht. Deswegen, von dem her wäre das natürlich auch interessant, ob da noch was nachkommt oder ob das wirklich hier nur die Idee ist, dass man das bei diesen Freundschaftsbändern, ich weiß gar nicht, ob das der Sinn der Sache ist, aber ich nenne sie jetzt mal so, genau, dass man bei diesen Freundschaftsbändern bleibt. Ja, bin ich schon gespannt, was da noch alles kommt. Jo, gut. So. Außerdem finde ich das alles nicht schlecht, dass lauter so kleinteilig hier jetzt wieder sind und so viel zu tun ist. Denn ich weiß ja nicht, wie es bei euch ist oder wo ihr zu Hause seid. Aber bei uns herrscht ja derzeit jetzt gerade die Ausgangssperre. Das heißt, man dürfte ja sowieso nicht raus. Und da bin ich direkt froh, dass wir so ein aufwendiges Hobby haben. Oder was heißt aufwendig, aber auf jeden Fall zeitaufwendig. Und davon viel zu Hause haben. Dass wir da auch wirklich einen guten Zeitvertreib haben. Und uns die Ausgangssperre gar nicht so viel macht, wie es vielleicht bei anderen, die vielleicht lieber in die Berge gehen als Hobby, wer weiß. Das tut einem dann sicher mehr weh, zu Hause bleiben zu müssen, als das in meinem Fall, beziehungsweise in unserem Fall hier ist. Genau. Von dem her super, so ein Hobby. Ich hoffe, dass das bei euch auch der Fall ist. Und falls eben bei euch auch eine Art Ausgangssperre gerade in Kraft getreten ist, hoffe ich, dass es doch nicht so schlimm ist und dass ihr vielleicht auch was zum Bauen zu Hause habt und ihr das dann trotzdem ein bisschen genießen könnt. Genau. So, hier ist das fertige Produkt. Wie gesagt, hinten mit diesen 2 Füßchen zum Aufstellen. Und hier vorne mein Muster, also mein Muster ist gut, das vorgeschlagene Muster für diesen Bilderrahmen. Natürlich kann man sich da austoben und sonstige andere Muster auch noch machen, ist ganz klar. Ich war jetzt nicht so wahnsinnig kreativ. Es werden dann hier noch auf der Verpackung auch noch 2 andere Motive vorgeschlagen. Aber ich finde das eigentlich am coolsten. Deswegen habe ich das jetzt so gelassen. Es spiegelt jetzt ein bisschen, aber gut, man kann es sehen gerade. Genau. Ja, also ich finde es echt eine coole Sache.
Ich bin nur am Überlegen, ob ich den nicht ein bisschen vergrößere, weil damit wenigstens ein normales Foto hinein kann, so ein, keine Ahnung, 10×15 circa, das wäre schon cool. Da werde ich mir jetzt noch schauen, ob wir da vielleicht zum Vergrößern was zu Hause haben. Dann macht das mehr Sinn. Aber ansonsten, die Idee finde ich echt cool. Und wie gesagt, als Geschenk vielleicht nicht die blödeste Idee. Gut, ja, das war es jetzt schon wieder von uns. Wir hoffen, ihr habt viel Spaß und viele Sachen zu bauen. Und grämt euch nicht, wenn ihr auch zu Hause bleiben müsst, denn es hat alles was Gutes. Genau. Dann sehen wir uns bald wieder, hoffentlich mit neuen Sets zum Bauen. Und bis bald.